Das Gedicht Willkommen und Abschied von Johann Wolfgang von Goethe, 1789 geschrieben, im Sturm und Drang. Es schlug mein Herz geschwind zu Pferde, es war getan, fast eh gedacht, der Abend wiegte schon die Erde, und an den Bergen hing die Nacht. Schon stand im Nebelkleid die Eiche, ein aufgetürmter Riese da, wo Finsternis aus dem Gesträuche mit 100 schwarzen Augen sah. Der Mond von einem Wolkenhügel sah kläglich aus dem Duft hervor, die Winde schwangen leise Flügel, umsausten schauerlich mein Ohr. Die Nacht schuf tausend Ungeheuer, doch frisch und fröhlich war mein Mut. In meinen Adern welches Feuer, in meinem Herzen welche Glut. Dich sah ich, und die milde Freude floss von dem süßen Blick auf mich. Ganz war mein Herz an deiner Seite, und jeder Atemzug für dich. Ein rosenfarbnes Frühlingswetter umgab das liebliche Gesicht, und Zärtlichkeit für mich, ihr Götter, ich hofft es, ich verdient es nicht. Doch ach, schon mit der Morgensonne verengt der Abschied mir das Herz. In deinen Küssen welche Wonne, in deinem Auge welcher Schmerz. Ich ging, du standst und sahst zu Erden und sahst mir nach mit nassem Blick. Und doch welch Glück, geliebt zu werden und lieben, Götter, welch ein Glück. Das Gedicht Willkommen und Abschied aus dem Jahr 1789 in der Epoche des Sturm und Drang besteht aus 4 Strophen mit jeweils 8 Versen und ist im vierhebigen Jambus verfasst. Ein junger Mann erzählt von dem Treffen mit seiner Geliebten. Es wird die beängstigende Nacht beschrieben, die große Freude der Begegnung und daraufhin die Stimmungsschwankungen, welche der Abschied auslöst. Goethe war 1770 in Straßburg und schrieb das Liebeslied vermutlich im darauffolgenden Frühjahr 1771 für Friederike Brion. Die Pfarrerstochter war eine seiner großen Jugendlieben. Sie war damals 18 Jahre alt, er war 21. Das Gedicht ist Teil der Sesenheimer Lieder. Dies sind eine Sammlung von Gedichten, die teils von Johann Wolfgang von Goethe stammen und in diesem Zeitraum entstanden. Die Epoche des Sturm und Drang zeigt sich im schnellen Wechsel der Gefühle und Eindrücke sowie dem eskaptischen Schluss.